Guten Abend, liebe Leute, hier ist die Sally Rademacher wieder. Leider kann ich euch von dem Lied, was ich euch heute mitgebracht habe, nur eine Strophe vorsingen, weil mein Speicher sonst zu voll ist. Das Lied heißt Engel der Liebe und ich wünsche euch trotzdem viel Spaß beim Anhören. Kalt war dieser Morgen ohne dich, denn plötzlich warst du nicht mehr da für mich. Ich kam damals wie oft schon in der Nacht zu spät nach Haus. Du sagtest, ich werde gehen, es ist aus. Engel der Liebe, wo bist du nur hin? Kannst du nicht fühlen, wie traurig ich bin? Engel der Liebe, ich brauch dich so sehr. In meinem Herzen ist alles so leer. Engel der Liebe, du fehlst mir so sehr. Engel der Liebe, du fehlst mir so sehr. Tschüss, liebe Leute, bleibt schön gesund und passt gut auf euch auf. Tschüss. Tschüss.